Das Schöllkraut hat gelbe Blüten, die zu 2 bis 6 Stück in Dolden stehen. Die Blüten bestehen aus 4 Blütenblättern sowie zahlreichen Staubgefäßen und werden 1 bis 2 Zentimeter groß. Der Stängel der Pflanze ist hohl und mit abstehenden Haaren besetzt. Das Schöllkraut wird 30 bis 80 Zentimeter hoch und blüht von Mai bis September. Die gesamte Pflanze führt einen gelben Milchsaft. Das Schöllkraut wächst hauptsächlich in der Nähe menschlicher Behausungen, an Mauern, an Wegen, auf Schuttplätzen und an Waldrändern auf stickstoffhaltigem Boden. Die Pflanze ist in ganz Europa verbreitet. Schöllkraut ist giftig und enthält verschiedene Alkaloide, die denen des Schlafmohns ähneln. Der höchste Wirkstoffgehalt findet sich in den Wurzeln. Den höchsten Giftgehalt hat die Pflanze im Spätsommer, bei heißem Wetter. Eine Vergiftung hat Magen- und Darmbeschwerden, teils mit blutigen Durchfällen sowie Erbrechen und Krämpfen zur Folge. Ferner kommt es zu Brennen im Mund- und Rachenbereich, mit Blasenbildung und zu Kreislaufstörungen, beschleunigter Atmung und Benommenheit. Aufgrund des schlechten Geschmacks ist eine Vergiftung bei Kindern und auch bei Tieren kaum zu erwarten. Dennoch ist das Schöllkraut giftig für Pferde, Hunde, Meerschweinchen und Hamster. Starker Harndrang erfolgt beim Pferd nach der Aufnahme von 500 Gramm des Krautes. Für Hunde kann das Schöllkraut auch tödlich wirken. Die Giftstoffe verlieren allerdings beim Trocknen die Wirkung. Die Pflanze wird bei Erkrankungen von Leber und Galle eingesetzt und findet auch als krampflösendes Mittel Anwendung. Den Saft regelmäßig auf Warzen gerieben, kann diese auflösen und entfernen. Das Schöllkraut hieß auch Schwalbenwurz, Schellkraut, Blutkraut, Warzenkraut und Giftblume. Im Althochdeutschen nannte man sie Schelliwurz. Der Gattungsname Chelidonium geht auf das griechische Wort Chelidon für Schwalbe zurück und besagt damit, dass die Pflanze zu blühen beginnt, wenn die Schwalben eintreffen und verblüht, wenn sie wieder nach Süden ziehen. Der deutsche Name Schöllkraut hat sich im Laufe der Jahrhunderte aus Chelidonium entwickelt. Der Artname Majus bedeutet groß und wurde früher zur Unterscheidung von Schöllkraut und Schaboxkraut verwendet, das man damals noch mit Chelidonium minus bezeichnete. Seit der Antike ist die Heilkraft des Schöllkrautes bekannt. Im Altertum galt es als eines der wichtigsten Heilmittel. In der Augenheilkunde wurde es damals immer wieder verwendet, aber auch zur Leberstärkung, bei Wechselfieber, Wassersucht und Gelbsucht. Der griechische Arzt Dioskurides, erstes Jahrhundert nach Christi, empfiehlt das Schöllkraut bei eben diesen Erkrankungen. In der damaligen Übersetzung nannte man die Pflanze übrigens Schwalbenkraut. Es ist überliefert, dass der an Malaria erkrankte Maler Albrecht Dürer 1520 Schöllkraut mit Erfolg einsetzte, um seine Leberschwellung zu lindern. Hieronymus Bock, Arzt, Apotheker und Pflanzenforscher, schrieb in seinem 1539 veröffentlichten Kräuterbuch: Der Bittersaft des Schöllkrauts und Wurzel ist hitziger Natur. Eröffnet, innerlich gebraucht, die verstopfte Leber, reiniget auswendig faule Wunden und macht klare Augen. Bock empfiehlt die Pflanze auch gegen Pest und gegen Warzen. Zitat: Der Saft säubert auch die Feigwarzen und fördert sie zur Heilung. Als Mittel gegen Warzen wurde das Schöllkraut noch lange Zeit verwendet. Kühe, die nicht genug Milch gaben, bekamen in manchen Gegenden das Schöllkraut zu fressen, was den alten Chroniken nach auch den gewünschten Erfolg gebracht haben soll. 52 Jahre später lesen wir im Kräuterbuch des Tabernae Montanus ein Rezept gegen Nachtblindheit. Schellkrautsaft frisch ausgedrückt und darin ein wenig Eidechsenkot zerrieben und in die Augen getan, hilft desgleichen gegen die Nachtblindheit. Ebenso wie aus den Tautropfen des Frauenmantels versuchten die mittelalterlichen Alchemisten, aus dem gelben Saft Gold herzustellen.